Hallo, ich grüße Sie. Ich grüße dich. Ich befinde mich an einer wunderschönen offiziellen Feuerstelle. Wie Sie sehen können, ist es in so einem, ja, so Art Kamin. Hier ist es erlaubt. Hier darf man Feuer machen. Hierzu gibt es eine Genehmigung für diese Jahreszeit. Daher aus der Sicht alles sicher und erlaubt. Ich möchte Sie einladen, da der Tag so langsam zu Ende geht, ein paar Gedanken nachzuschweifen beim Betrachten des Feuers. Wie war der heutige Tag für Sie? Was haben Sie heute alles erlebt? In allen Farben und in allen Formen, von leicht, freudvoll bis vielleicht anstrengend, traurig, wütend, enttäuscht. Was ein normaler Tag für Sie? Was haben Sie sich von diesem Tag heute Morgen gewünscht? Ist es eingetroffen? Im Ansatz, komplett oder gar nicht? Wie gehen Sie heute in die Nachtruhe? Zufrieden? Gleichgültig? Neutral? Unzufrieden? Oder sonstiges? Verweilen Sie jetzt nun mit mir noch mal einen Augenblick beim Betrachten des Feuers. Wie wirkt es auf mich? Vielleicht kommen Erinnerungen, vielleicht kommen Wünsche, vielleicht ist es auch gerade eine wunderschöne Ablenkung vom Alltag, von all den To-Dos. Kurz innehalten, Auszeit. Gedanken kommen und gehen ist ganz normal. Bleiben Sie noch einen Moment beim Betrachten des Feuers.
Vielleicht kommen jetzt auch Gedanken oder Wünsche, auch mal wieder an einem Feuer zu sitzen, im Kreise der Lieben und oder alleine. Einfach diese wunderschöne Wärme zu spüren und das Feuer vor sich so brennen sehen. Hat auch etwas sehr Entspanntes. Nicht ohne Grund sitzen wir gerne nach wie vor alle am Feuer, um das Feuer herum. Sei es das echte Feuer, wie in dem Fall, und oder das künstliche. Zum Beispiel, viele Menschen versammeln sich nach wie vor sehr gerne in der Küche. Ist Ihnen das schon aufgefallen? Ich glaube, in meiner Wahrnehmung ist es so ein unterbewusster Wunsch, dieses Feuer wie hier, ein Kreis ums Feuer sitzen. Gedanken nachgehen, träumen, genießen, gute Gespräche führen. Alles Liebe für Sie. Alles Liebe für dich. Tschüss.